In der fernen Zukunft erscheint ein Mann aus der Vergangenheit Sucht McCloud und tötet ihn Und bestimmt über das Schicksal der Erde Es gibt nicht genug Energie auf dem Planeten, um den Schild zu zerstören, ohne uns alle zu töten Die Welt stirbt, McCloud Der Schild muss durchbrochen werden Highlander 2 Die Rückkehr Sei gegrüßt, Highlander Du hast gerufen? Er ist außer Choren, ein Volk anzuführen Doch die Kräfte des Bösen sind allgegenwärtig Katana, ich bin unsterblich Weit gefehlt, ich töte dich Highlander 2, es kann nur einen geben Er will mich enttapfen Rette dich, McCloud Jetzt teilen wir ins Jenseits Die Unsterblichen des 16. Jahrhunderts kämpfen um die Welt des nächsten Jahrtausends Ich liebe dich Sean Connery Christopher Lambert Highlander 2 Lässt sie die Zukunft mit anderen Augen sehen Ich liebe uns alle ja Ich liebe dich,aremos noch nie